Die Cousine des Kaisers, Vittoria Vici, wird sich bald vermählen. Und der Empfang wird öffentlich sein. Alle Bürger von Einsamkeit können daran teilnehmen. Die Cousine, net die scharf? Weil er die Rüstung jetzt am besten dann verkaufen, würd ich sagen. Ja, 64, schön. Aber ich brauch's net. Passt mir net. Anscheinend haben die Kaiser. Werft einen Blick drauf. Schwere Rüstung. Weg damit. Den Krempel brauch ich. Glaub ich zumindest. Ihr könnt jederzeit zurückkommen, wenn ihr Waffen. Serana. Die do drum, schön. Do geht die Zusatz, oder wie? Das is Wahnsinns. Rüstungen braucht. Eine Schmiede. Kann ein bissel dauern. Ich glaub, die hat nix so mit der Schnellreise. Ja, dann tun mer halt. Was tun denn wir? Da war doch irgendwo die Rede von einer Flöte. Hier was. Domi, ha? Na gut, mache mer. Auf zur Flöte, würd ich sagen. So, da kommt dann wieder das kaiserliche Lager. Und dahinter befindet sich die Höhle. Irgendwo. Lager? Nein. War das net do? Oder täusch ich mich? Scheiß drauf. Die Höhle brauch ich. So, da war der Leuchtturm. Den such ich grad net. Melde Höhle voraus. Dort befindet sich eine Höhle. Das perfekte Versteck für Banditen oder noch Schlimmeres. Die Höhle, wo siehst das denn? Ich seh's net. Zu meinen Füßen? Die Höhle. Ja, wo soll die sein? Dort rund? Eisenerz. Weiß ich net, brauch ich das noch? Das könnte die Höhle sein, oder? Mag ich behaupten. Babe, wo bist du hingekommen? Der eisigen Höhle. Da is. Es könnten Banditen oder Vampire. Könnten allerdings aa Untote sei, die zammenfallen. Ja, Mann, was sagst denn? Herzinfarkt? Kann passieren, gell? Totenbeschwörer. Erobere die Katapulten. Ich hab doch den Stab dabei. Tu den weg. Nein, ablegen. Den Krempel. Bis ich den wieder loskrieg, dauert des. Was war das? Aha! Hallo! Hab erschlagen. Mit der Bratpfann. Ich hoff, der Aufwand lohnt sich. Wegen der depperten Flöten. Babe, da sin mer. So, gstolpert. Einer tigert noch rum. Blödmann, da sin mer. Wusste ich doch, dass ich etwas gehört habe. Ich glaub, der kennt sich nicht aus. Ist wohl meine Fantasie mit mir durchgegangen. Heilung. Die beherrsch ich schon. Weiß gar nicht, bin ich da richtig dran? Gute Frau. Das wird nicht dein Tag. Bumm, es wird kriminell. Ein Meister und seine Deppen. Bleib, geh weg da. Was macht ihr denn da? So ein gepflegter Aufstieg. Ich stehe auf eurer Seite. So, mein Mutter, mach du. Ich bin wieder da. Ich werde euch brennen sehen. Du, geh, bleib liegen. Diese Zombies. Mutter, wie schaut denn aus? Ich werde euch Der neue dot. Kein ernstzunehmender Gegner. Pass uff, ich hab en Auto. Zaubertrank. Den nemm ich mit. Die Verzauberungszwiebel. Lernt ma do was schon, gell? Zumindest e bissel was. Ja, pass uff, meine neue Stufe. Stufe 39. Investiere ma. Ich sag mal Gesundheit. Einhändig. Sag nur dazu. Drei. Vielleicht do uff vier, hä? Was geht denn do noch? Mehr Schaden. Oder mach ich do drei? Ich mein, en Bogen nutzt ma oft, gell? Do war zu. Dann gehn ma wieder do. Das heißt, do gehn ma weiter. Oh Gott, was steht noch? Nix gut, gell? Vorsicht, der Sniper kommt. Magier, wollt du was sagen? Net, oder? Der hat de Pfeil im Hals stecke geblieben. Wo is die Flöte? Weit und breit keine Flöte. Do vorne irgendwo. Aber ich sag mal, im Schluss, also, kann do e bissel heikel werden. Herr Lehrling, oben do. Mehr habt ihr nicht drauf? Meister! Der heikel. Ja. Ja, ich bin die Kur. Konnte nicht anders enden. So, was haben wir da? Hundezwinger. Da können wir wieder rein. Und die Flöte. Ziegenbein. Ja, gibt denn eine Abkürzung? Schaut nix aus. vorbei. Wo bin ich kemma? Links von mir. Do hitte. Das könnte die Abkürzung sein, seht das? Passt auf! Die Flöte, wir wollten die haben. Pantheas Flöte. Ach so. Die Barden. Selbstverständlich. Serana. Aha, die ist da drüben. Serana, ich komm gleich. Wir liefern noch schnell die Flöte ab und sausen dann do uff zur Vampirburg. Der Geschmack von Heim und Herd. Wenn ihr in den Blauen Palast wollt, solltet ihr eure Kleidung vielleicht noch einmal überdenken. Warum? Ein Problem mit meinen Klamotten? Wahrscheinlich der letzte Schrei. Wenn ihr mit den Schlössern hier herumspielt, werden wir ein richtiges Problem damit haben. Die Bardenakademie, wo war denn die? Es war mir immer eine Ehre, im Blauen Palast aufzutreten. Der verblichene Fürst war einer meiner größten Verehrer. Das ist sie. Wunderbar. Ich wusste, auf euch ist Verlass. Leider habe ich kein Geld, aber ich kann euch ein paar Kniffe zeigen, die ich gelernt habe, als ich für die Zauberer von Winterfeste spielte. Jetzt könnt ihr erzählen, dass ihr die talentierteste Bardin von ganz Himmelsrand kennt. Pass auf, ihre Flöte hat's, gell? Das heißt, sie kann wieder ein bissel einblasen. Wenn ihr Waffen oder Rüstung benötigt, dann... Nein, brauch ich nicht. Die kleiben wir zusammen. So, wir reisen jetzt zur Vampirbraut. In den hohen Norden. Ja, pass auf, gute Frau. Ja, die Pferdl mitgenommen. Und sie möchte da rein? Ich glaub, da bin ich nicht beliebt. Als Nicht-Vampir. Ich spei halt einmal. Ich bin soweit, wenn ihr es seid. Bereit als bereit. Nun, ich nehme nicht jeden mit in die geheimen Bereiche des Ortes, an dem ich aufgewachsen bin. Werdet diesen Eindringling los und wir können uns auf den Weg machen. Ich warte an der Anlegestelle auf euch. Eindringling. Ja und? Jetzt ist die Frage, tu ich jetzt? Oder warte mal. Gehen wir. Ja, muss ich denn sie loswerden, oder wie? Dann mal los. Moment, spei mal. Wir halten an. Was ist los? Bleib, ich schick dich heim. Ich gehe dann mal nach Hause, falls ihr mich braucht. Gute Frau, du hast ja meine Nummer. Wenn was ist, dann rufst du an. Hätt man nicht geht's. Ich bin soweit, wenn ihr es seid. Na los, sie ist gleich um die Ecke. Gleich um die Ecke. Das ist meine Gefährtin, oder wie? Der Innenhof. Bei der, sie geht mit. Innenhof. Da möcht ich da rein. Ja, da nit, gell? Und das ist mit. Ein Innenhof. So, Serana. Du bist da aufgewachsen. Du kennst dich da besser aus. Ja, gleich hinter dieser Biegung. Hinter der Biegung? Ja, das ist gar nicht schön. Die Burg sieht von hier unten so groß aus. Ich meine, sie ist ja schon groß, aber sie wirkt einfach noch größer. Aha. Da mach ich's besser. Sin das deine Freund? Nicht, oder? Ach so, bei unten, oder? Wobei, der schluckt e bissel. Halt die Stadt. Du hast die Leiter. Pass auf, geh uff. Da schlagen. Wer ist da? Bleib, nicht zaubern, da schlagen. Wobei, der war besser schön. Mich bekommt ihr nicht. Wo suchst du denn? Haben wir noch einen? Geh doch. Pass auf. Versenken. Den Deppen. Na gut, die meisten Knochen sind super. So, wir wollten in den Innenhof. Babe, sind wir da richtig dran?